Lea Weber. Hallo. Ich habe einen Text dabei, der sich ganz besonders auf einen von mir sehr geliebten Film bezieht. Und in diesem heißt es, jemand, der Sprichwörter kennt, kann kein wirklich schlechter Mensch sein. Und ich würde das gerade erstmal vorher mit euch kurz ausprobieren. Ich sage den Anfang von einem Sprichwort, hebe sehr euphorisch meine Hand und ihr beendet dann dieses Sprichwort. Das kriegt ihr, glaube ich, hin. Das ist auf der Bühne immer sehr cool. Der Apfel fällt nicht weit vom. Lügen haben kurze. Das Leben ist kein. Ponyhof, sehr schön. Es ist ganz oft ein Ponykonzert. Es ist genau, und vermutlich geht es darum in meinem Text. Wie weit kannst du gehen, ohne den Boden unter den Füßen zu verlieren? Wie viele Wege bist du gegangen und wie oft kamst du wirklich in Rom an? Du sagst, es komme alles zu seiner Zeit, das Gute sowieso von oben, du bist so jung, wie du dich fühlst, doch willst den Tag nicht vor dem Abend loben. Schmiede das Eisen, solange es noch heiß ist. Das hast du mir selbst so oft geraten, denn ich bin meines Glückes Schmied, sollt nicht auf bessere Zeiten warten, denn Zeit ist Geld. Das regiert die Welt. Das wisse ich doch. Nicht wahr? Du redest in Floskeln und denkst nur noch in Phrasen. Hast stets eine Weisheit parat für all meine Fragen. Hältst dich daran fest, an all diesen Worten, die dir noch vertraut, die dir noch bekannt aus der Zeit, als du selbst noch dein Leben verstandst. Jeder Satz eine Moral, jedes Ende ein Reim. Besser spät als nie, denn es gibt auch keinen Rauch ohne Flammen, kein Tag gleich dem anderen. Das hatte ich auch schon am Anfang verstanden, doch wiederholst und betonst du, bis gar nichts mehr geht, was nicht im Duden deutscher Sprichwörter steht. Manchmal kann ich es nicht mehr hören, diesen gut gemeinten Rat. Mein Kind Rom erbaute man auch nicht an einem einzigen Tag. Ohne Fleiß kein Preis und Übermut tut selten gut. Lass mich damit in Frieden und nach mir die Sinnflut. Denn mich haben Hunde die Bellen schon gebissen. Nicht jeder Topf hat einen Deckel und ein blindes Huhn verhungert, eher als dass es mal ein Korn findet. Ich hatte Pech in der Liebe und Pech im Spiel. Ging Schritt vor Schritt und kam doch nicht ans Ziel, denn nach Regen folgt nicht immer Sonnenschein. Sondern manchmal einfach eben noch mehr Regen. Ich will nie sagen dürfen und von Luft und Liebe leben. Doch sollte ich mich daran erinnern, du hast mir so vieles beigebracht, hast mir durch diese kurzen Sätze dein Fundus an Erfahrung vermacht. Wer einmal lügt, den glaubt man nicht. Und wenn er auch die Wahrheit spricht, sag, wer hat dich wohl angelogen? Hast du vertraut und wurdest betrogen? Wo man singt, dort lass dich nieder. Böse haben keine Lieder, sag, warst du einst in bösen Runden? Lerntest du, die Zeit heilt alle Wunden aufgrund der Narben, die du trägst? Was du nicht willst, was man dir tut, das füg auch keinem anderen zu, sag, wem hast du was angetan? Und hat es dich dann selbst zerrissen? Sind meine Fragen auch banal? Ich möchte Antwort wissen. Doch du redest in Floskeln und denkst nur noch in Phrasen. Hast stets eine Weisheit parat für all meine Fragen. Hältst dich daran fest, an all diesen Worten, die dir noch vertraut, die dir noch bekannt aus der Zeit, als du selbst noch dein Leben verstandst. Was der Bauer nicht kennt, das frisst er nicht, erklärst du dem Verkäufer am Markt. Oder Augen auf beim Eierkauf, wenn er dich nach noch einem fragt. Und am Anfang, die Leute, sie kannten die Sprüche und konnten noch herzlich mit dir lachen. Doch mit der Zeit haben sie begonnen, Witze über dich zu machen. Wer den Schaden hat, braucht für den Spott nicht zu sorgen, jodeln sie dir entgegen. Weil sie inzwischen wissen, du wirst nichts entgegnen. Du wirst lächeln und winken und weitergehen. Nicht, weil dir es egal ist, dass sie dich nicht verstehen. Nein, weil du nicht einmal bemerkst, dass sie dich nicht verstehen. Reden ist Silber doch, Schweigen ist Gold. Lass sie endlich verstummen. Nichts hab ich so gewollt, wie dass sie dich so sehen, wie ich es kann, als alten und dennoch so weisen Mann. Aus den Augen, aus dem Sinn, ich frag mich nun, wo ich bin. Steh ich mit dir auch Aug um Auge, ist da kein Platz in deinem Sinn. Du lächelst stumm, doch erkennst mich nicht. Du versuchst es wirklich, das spüre ich, aber das ist auch in Ordnung, so wie es ist. Solange du das Wichtigste nur niemals vergisst. Ich flüster den Anfang von einem Sprichwort. Ganz unbemerkt leise führst du es fort und nuschelst das Ende in dich hinein. Denn du bist ein guter Mensch und wirst das immer sein. Vielen Dank.
Der Apfel fällt nicht weit vom? Lügen haben kurze? Das Leben ist kein? Ponyhof, sehr schön. Es ist ganz oft ein Ponykonzert. Es ist genau, und vermutlich geht es darum in meinem Text. Wie weit kannst du gehen, ohne den Boden unter den Füßen zu verlieren? Wie viele Wege bist du gegangen und wie oft kamst du wirklich in Rom an? Du sagst, es komme alles zu seiner Zeit, das Gute sowieso von oben, du bist so jung, wie du dich fühlst, doch willst den Tag nicht vor dem Abend loben. Schmiede das Eisen, solange es noch heiß ist. Das hast du mir selbst so oft geraten.